Alle Wege führen nach Rom und damit zu einem italienischen All-Time-Classic, dem Negroni. Passend zum Drink kommen wir zu den intensiven Noten des Rose of Rome. Starten tun wir mit dem passenden Glas und einem fancy Eiswürfel, gefolgt von 3cl Gin, danach 3cl Campari, oh yeah, und schlussendlich 3cl von dem guten Martini oder Wermut. Ihr seht schon diese schöne Farbe. Gut umrühren, damit sich alle drei Hauptzutaten gut verbinden miteinander. Und fast ist er perfekt. Zum krönenden Abschluss gibt es zwei Orangenscheiben. Eine, die reingeht, und eine zur fancy Darstellung. Und here we go with the Rose of Rome Negroni. Meine Empfehlung, das Rose of Rome Parfum zu nehmen, diesen auf einen Teststreifen zu sprühen. Und dann, let the magic begin. Salut. Oh, wow. Grazie mille. Ciao ragazzi.